Hahaha, ich werde mich als Geist verkleiden, nur um Tatty zu erschrecken. Mal sehen, mal sehen. Miau! Ein Kinderspiel. Ich hätte nicht gedacht, dass es so knifflig sein würde. Ein Bein kommt hierhin, das andere dorthin. Miau! Oh, was für ein Durcheinander. Ja, endlich bin ich ein Geist. Ich werde mich verstecken. Hui. Hey, was ist das für ein Geräusch? Sieht aus, als käme es aus dem Schrank. Was für ein Schreck! Aha, was kann ich jetzt anziehen, um Misifu wirklich zu erschrecken? Twinkle, twinkle, tea, jetzt bin ich Tatty die Spinne, wuhi! Wie schön, wie schön. Aber wenn ich es mir recht überlege, liebt Misifu Spinnen. Twinkle, twinkle, tea, Tatty die Spinne wird zur Monster Tatty. Hui. Hahaha. Ich sehe aus wie Gary Barry. Das wird ihn also nicht erschrecken. Oh, ich weiß. Twinkle, twinkle, tea. Monster Tatty wird zu Schildkröten Patty. Hui. Ja, das ist viel besser. Misifu hat Angst vor Schildkröten, denn als er klein war, wurde er von einer gebissen. Hahaha. Misifu, Misifu. Misifu, aufwachen. Ne? Wow, es ist eine Schildkröte, eine Schildkröte. Du hast mich wirklich erschreckt, Tatty.